Herzlich willkommen zu unserem, also zum Diego sein Kanal, also zum neuen Stream. Hallo. Okay. Oh, Digga. Verkackt So nochmal. Geil. Okay. So geil gewesen. Jo. Ah, und Elias, Cool. Ey, könntest du auch ja. auf dem Warte, also auf kann ich dich killen überhaupt? Geht das? Ja. Aber bitte Oder schiess, sind wir im gleichen Team? Schiess nicht. Nein, wir sind nicht gleicher Team. Ja, chill, chill, Schiess nicht. Chill, chill. Okay. Elias, kannst du Komm, den Chat aufmachen bei dir? Auf dem Handy? Was das Stream. geht? Kannst du auch vorlesen? Baby. Digga. Ich bin halt komplett lost, weil Easy, lass Minis ne. Minis. Und Minis. Ja. Ja, Minis. Er spielt ohne Explosiv. Ja, nein, explosiv, scheiße. Digga. Oh, Okay, ausser die 90s Solo. Laufen. Wir sind die Team da. Oh, gibt's Jump? Ey, was gibt's nur blaue Pump? Ah, nein. Nein, es gibt mehr. Domstom. Ja. Diego, Diego. Ja, was ist? Domstom. Wer ist Domstom? Das ist mein Cousin. Ey, schau, jeder Stream von mir. Aber wirklich jeder. Ah, hallo. Er ist Dominik. Ah ja, Da, er ist ein Moderator. Cool. Ich glaube, so kann ich auf einmal so gut editieren. Ich no-scope dich. Ah, schade. Es geht los. Ist das knapp gewesen? Ich weiß nicht. Digga, ich, Hi. Ich habe 40 Abos geknackt. Diego, Diego, Oha, gönnt ihr? Diego, ich Gönnt ihr? bin, Diego, ich, Ja. Diego, ich bekomme von Robin 50 Stutz, weil ich von ihm kurz Highlight mache. Okay. Ich kann schon auf die Aber glaub mir, Okay. Es geht lang. Er hat 200 Videos auf seinem Kanal. Ja, ich mache nicht alles, ich bin behindert. Das ist eine Stunde, mehrere Stunden, wie ich das Ich mache so lange, bis ich 10 Minuten habe. Ich habe 40 Abos geknackt, nur noch Alle. 1050. Okay, gönn dir, Bro. Gönn dir, Dominik. Mein Cousin macht eben auch YouTube, weißt du? Er hat 50 Abos. Zwei ist? Ja. Ich gehe wieder an. Er tanzt einfach. Matteo, das war der Ehrenmann-Tanz gewesen. Ich weiß, Digga. Darum habe ich ja gemacht. Mahu! Ah fuck, ich bin okay. Benjamin, Ey, ja, hab dich abonniert. Danke vielmals für dein Abo. Ey, Digga, was glitscht ich die ganze Zeit durch die Wand? Ey! Hä? Digga, wo bist du gewesen? Hä? Digga, look Stream. Okay, easy. Nicht Stream Snap, bitte. Ja, ich stream sagt Digga, nein, Spaß. Ich bin ein Loser. Hi. Wer ist das? Ha! Ui! Ja, Digga. Digga, wenn ich dir Hits gebe, ich sehe nichts. Ich weiß nicht, wo du bist. Ich sehe nur deinen Namen. Das Ding ist, ich weiß halt überhaupt nicht, wo sie sind. Nicht dich, was? Ich kann nicht. Nicht Ich dich, weiß auch nicht, wo du dich bist. kann ich schon. Okay. Digga. Ist das Digga, ich bin Ananas? so Okay. lost. Ich auch. Hey, Matteo, was machst du da? Du bewegst dich grad mal. Was? Bist du auf mich am Schiessen oder ist das der Elias? Nein, ja, nein, das bin ich. Der Elias bewegt sich nicht. Aha, okay, ich schieße auf ihn. Der ist glaube ich AFK oder so. Ah, jetzt kommt er wieder. Schau. Den kann ich schon. Ich bin ein Loser Lachsmiley. Brudi! Hä? Digga, wieso schiessest du dich aber? Hey, ich hab mich nicht am Abend geschossen. Hä? Ich hab dich auch nicht abgeschossen. Ich Ja, bin moin. Dann ist ein Bug gewesen. Meine Tastatur ist so im Weg. So, jetzt. Ich treffe den, wenn es dunkel ist. Bro! Oh, ich hab dich nicht mal gesehen. Rudi, beruhig dich. Digga, Elias. Perfekt. Digga, du machst auch nichts. Stimmt. Das ist so weit gewesen halt. Ja, wahrscheinlich. Digga, wo ist er Headshot von gewesen? hinten. Ich bin hinten. Du kommst Digga, ja Mann. noch. Warum hast du mir müssen Jungs, stealen? Nein, campen. Quatsch. Ich kann mir Headshot geben. Campen. Ja, Ich auch. bin auf einem Nein, Sniper gesehen und er kommt plötzlich so vor mir. Ja, bei mir laggt das. Ja, bei mir auch, Digga. Ich will nicht. Elias wird pusht. Digga, er macht komplett 90s bis Elias. Matro. Junge, ich gehe Sandwich. Ja, Ich so. weiß. Oh fuck. Ich geh wieder mal runter. Digga, wie viel Leben hat Okay, der? Lifestyle. Viel. Elias, reicht auch mit Minis trinken. Ich bin gönn immer gern. Mach nicht Gönn. Rudi. Oh! Digga, was ist das? Ananas, was? Hä, was? Hey, wo ist er? Okay, lass nachher Teams spielen, ne, Digga. Hab Bock auf Teams. Doch nachher. Digga. Ah, jetzt kommt Baufight versus Elias. Ich habe keinen Bock auf Tor. Jetzt habe ich Bock. Digga, du kleiner Go. Also, wenn ich geht. Elias. Es wird ein Siebener Idee. Ja, normal sieht man nicht. Digga, was mach ich? Ich hab kein Hit drauf. Hams, Map ist mein geil. Sohn gesehen. Hallo, Digga, wer ist Hams, mein Sohn gesehen? Keine Rudi, Ahnung. Hä, was ist das? Hauptsache kennt die Hälfte von meinen Zuschauern nicht. Diego. Six Lane Aber gut. Controller ist normal. Aber Digga, Diego, hast du es gesehen? Oder du bist aber von den Klippen. Ich schwöre, das ist so. Frosty. Digga, ich und Dio haben sie in der Schule angeschaut. Wir haben so Lachflash bekommen. Du kannst ihn fragen. Easy. Sie haben halt gestern den ganzen Tag mitgekommen, ich habe schon durchgespielt. Das Einzige, was ich noch kann, ist Aim, aber sonst. Sachen nachladen. Junge, wieso sind das so hoch? Ich hab keinen Bock auf Mauer. So, aber nicht. Fuck. Niemand pickt. Digga, bin ich so dumm. Vergiss nicht. Digga! Der magische Diego. Hams, mein Sohn. Nein, ich kann nicht nur mal Pickaxe. Mein Hams, mein Sohn gesehen. stinkt, Spam aber nicht, warte. bitte. Ich muss mich schnell meinen anderen Digga, Controller. Elias, los bist du? Oder? Okay, Ich bin lost. komm, wieder da. Ja, du, Alter, ich bin nicht eingestellt. Ich kann nicht. Ich bin nicht eingespielt. Kappa. Hams, mein Sohn gesehen, Kappa. Wer ist Hams, mein Sohn gesehen? Elias, wer ist das? Hilf mir bitte. Ich seh das. /help Das ist der Elias. Elias. Sind zwei Account, ne Spaß. Ja, wahrscheinlich heißt Elias. Entschuldigung. Digga, einfach abschiessen. Wie schmeckt Elias? Wie schmeckt? Ja. Gell, schmeckt schon fein. Raclette. Digga. Digga, was machst du, Digga? Mach grad Matronberg, Digga. Gibt's das? Ja, Digga, ich könnte richtig ins Video von mir posten. Ich kann meine Wamp abgeben. Okay, warte mal. Warte, ich muss schnell. Ich sehe den Chat fast nicht. Warte schnell, ich muss den Chat schnell besser aufmachen. Aha, easy. Der Zeit komme ich zu dir, Digga. Du bist du schon da oben. Spaß. Kennst du mich noch? Nein, ich kenn dich nicht. Haben uns meinen Sohn gesehen. Kennst du den Elias oder Matteo? Ja, wer macht doch Skybase? Wer auch. Ich nicht. Ja, der Matteo, du. Ich bin schon Für Skybase, Digga. Du bist ja Skybase. Ich tu immer voll spawnen, Alter. Das ist wieder weit weg. Ich kann jumpen jetzt. Digga, wie low bin ich? Sie low. In der Parade. Er denkt Minis. Ich hab keinen Bock mehr. Nein! Ich hab das schon getroffen. Ich bin Franz. Hallo moin. Wer ist, ich Hallo, bin, Franz. Wer ist, ich bin Franz? Wer ist das? Digga, Diego, du mit, wer ich bin Franz. Sorry. Junge. L2, L2, L2. Oh mein Gott, no scope! Das ist noch drauf, aber egal. Ja, fast. Und jetzt Digga, komme ich. Was das? Ich den Schuss getroffen. Mit Diego, Matthias. Hoch würde ich sagen. Lachen machen, würde ich sagen. Digga, Elias. Bin ich. Du kleiner Michael. Du Er heißt kennst Michael, mich. Elias. Nein, ich kenn dich nicht, wer auch immer du Was? bist. Digga, er ist ein Er heißt Michi, nicht Michael. Was für Michael, ja. Er heißt kleine Michi. Nein, Spaß. Nein, grosser Oder Michael. mich ist es. 90s. Das ist maximale Bauhöhe. Was fuck, ich habe mich verbaut. Wieder einmal. Mitro verkackt. Six Layer, no Six Layer. Anna, So ja. ein bisschen, ich habe auch eine Boxfight, Alter. Ich habe einfach eine Ja. scheiß Boxfight, Alter. Nein! Nur unter den Namen kennst du mich nicht. Du kennst mich, okay? Ich kenn dich nicht. Oh mein Gott, Digga, in der Luft. So Hits. Digga, Komm mal runter, Digga. ich. Was macht ihr? Ein Laser. Sorry. Oh, Hab ich dich abgeschossen? Haben's meinen Sohn gesehen? Was ist Hast das für ein Name, Alter? Ich check's nicht. Das ist Elias sein zweiter Name. Hat er gesagt? Nein, Spaß. Kein Item. Äh? Wir lassen es. Ich, na, warte, chill, ich muss einfach meine Inni trainieren. Das kommt nicht grad. Oh, Digga. Jo, komm, Digga! Digga, ich und Elias haben kein Aim. Ich schwöre, mein Ich Gott. auch. Aber ich weiß, das war mir jetzt. Okay, ein bisschen hat er. Nein, das ist kein geiler Kill gewesen, aber er hat geschmeckt. Er hat geschmeckt. Er hat geschmeckt, er hat geschmeckt nach Raclette mit Soße. Nach das hat's geschmeckt. Was ist Soße? Ja, jetzt Oh, hat oh. L2. Bro, Diego, jetzt hat all besser. Digga, ich darf keine Tour machen, Mann. Switchblade darf kein, Mann. Warum? Ja, aber. Ey, geht das überhaupt? PS4 und PC. Ich fange mit D an. Okay, ja, Heinrich. Digga, weißt du was? Juckt mich nicht. Ich mache jetzt Aimbot, nein, Spaß. Okay. Weißt du, Elias Ja, muss immer wer aufpassen. Er ist immer so einer, der so. Er macht so aggressiv Spieler, auf einmal sniped er und dann baut sich bis auf Afghanistan. Ja, jetzt geht er runter. Bin ich? Oh, Bin ich Diego, wieder das da? schmeckt, gell? Mann, Elias! Digga, da kommt von hinten. Das war der Matteo gewesen. Von der Seite. Ja, Mann. Ja! Typisch Elias, typisch Elias, einfach Elias. Digga, nachher der andere Laser mich von hinten. Was ich. Komm, Aber hingehalten, endlich. Aha. Ja, gleich. Ja, moin. Ah, du bist es. Ja, aha. Hä, nein, ich hab gebackt, hä? Was ist da los? Ey, Digga, ich editiere. Hey, Digga. Digga, wie knapp ist das gewesen? Ich kann eine Schüssel, Alter. Ey, hab, Digga, Aimbot. Nein, Spaß. Ja. Jetzt lernst du meine Bauskills kennen. Größter Ja, ich mach Freak der Face Welt, Tag. Digga, wie heißen meine Zuschauer? Größter Freak der Welt. Ah ja, wer ist? Keine Ahnung. Digga, schau meinen Chat an. Das ist so, mein Sohn Hansen. Oh, Elias, Digga. Der ist knapp. Wie knapp ist Der das schon gewesen? weit weg. Ja, es ist wirklich knapp. Das ist schon weit weg gewesen. Digga, Diego, bau noch weiter, ich komm nicht durch, kein Bock. Digga, ich bin halb Stunde stehen geblieben. Meine Hand tut weh. Ich will Ja, ich bin jetzt runtergefallen, Gott, Story. Digga, Diego, slow. Also 100 HP, ja. Matteo, bist Ja, ich hab falsch Hand, Ding, Waffe da. Ich komme jetzt zu euch ab und sterbe auch ab. Richtige Ricola-Zeit. Ja, Digga, der Diego ist so low. Bitte geht's dir Ich hab nochmal ihn nicht. nicht gesehen, aber egal. Ah, ich hab den Diego nicht low. Digga, weißt du, wer spammt da so hart? Er hat Chill gehabt, er hat Chill gehabt. Ich hab grad Ja, alles weg. einer, Digga, er hat Minis gönnt. Ich habe in drei Shield jetzt. Easy, ich komm und go, ich kann go killen, Digga. Digga, niemand von euch killt mich. Doch. Ich. Okay, ich habe 8 HP, aber egal. Geiert nicht. Warum mehr, Alter? Ich habe so noch gemacht. 8 HP. Ja, ich han low gemacht. Oh mein Gott, Ich glaub- Diego. Digga, ihr spammt so hart, ihr spammt so hart. Jo, komm nicht, Digga, Kraft, Diego. Nein. Ja, machen. Danke. Ich Danke. live. Da. Backfisch, was? Backfischstäbchen heißt einer. Oh, wo ist das? So, Digga, wer wer killt beide auf wer? mich? Er hat gerade die Digga, komm beide auf mich, Ich habe danke. die Biene benutzt. Ich kann wenn ich nachladen, scheiße. Jetzt. Es schießt nicht, es schießt nicht! Ich will Rakete! Ich habe ja PK. Ich hab keinen Bock mehr, Elias. /leave. Was? Digga, Oh Mann. mein Gott, Digga, ich hab den Elias gekillt und ich hab nicht mal gesehen, wo er ist. Das heißt no, Du no musst scope probieren. hit. Backfischstäbchen heißt einer. Und der steht, du Mit musst probieren. AR, ne? Geh, Alter. Digga! Ich treffe den Sniper schon nicht, aber. Digga, wer hat mich abgestaubt? Wer hat mich ab. Wer. Digga. Mann, Matteo! Der Irma. Okay. Leider beide. Der Digga, was willst du? Easy, Geld. probier. Hauptsache es connected. Gar nicht. Warte, ich kann gerade nicht schauen. So, Ja, Digga, keine Chance. reicht jetzt auch. Hier, Sander. 13. Ist du, Matteo? Keine Ahnung, ich glaub. Elias! Der ist so fuck. Der ist so close gewesen, ne? Er ist so fast drauf. Ja, komm, Alter! So, Elias. Reicht mit Abschießen. Ich hab dir doch für die Hits gegeben, Alter. Diego. Digga, Matteo. Was willst Digga, es kommt der Matteo und schießt und dann kommt er mit seinem Sniper. du? Ja, mit meinen legendären Sniper-Schuss. Ja, gibt es einen Und Sniper? verkackt. Oh mein Gott! Digga, ist ja knapp gewesen. Was? Fischstick, lecker, du hast Digga, Backfischstäbchen die bekommen. Elias, komm noch wohin. Die sind richtig lecker. Digga, was sind das für die Zuschauer? Was sind das für die Zuschauer? Hä? Wie geht das? Er hat doch die Wand. Ich hab dich gesehen, du bist gerade rausgestanden. Kapitän. Jo, Digga, weißt du, Digga, warte. Ich nehme die andere Konsole. Junge, hä? Was machst du mit mir? Klar, gib mir noch den Scheiße. Hit. So, jetzt kommt. Du hast jetzt was dabei. Das Ding ist, ich kann fast nicht bauen, weil ich so los bin. Was für kein Bau, Digga. Ja, weil ich Was gestern, so hoch? ich hab gestern ganz mit Tastatur geübt. Mann, Elias, hör auf! Digga, wenn ich mit jemandem Nein, ich meine Sniper. Oh, Digga, es hat nicht geschossen. Schmeckt auch. Jetzt heißt Blut. Bam. Digga, Mann. Mit dem Namen. Ich bin Sniper-Profi, ihr wisst es. Wenn man mein Highlight-Video gesehen hat, mit mir. Du weißt Ich gebe jetzt einen Bescheid. Sniper-Profi. Was? Scar. Das Highlight-Video ist mit mir. Scarbleu. Scarbleu. Digga, was ist das für ein Name? Scarbleu. Safe so ein Franzos. I'm an lost boy from Neverland. You see, nein, Spaß. Ha! Die Elias, hör auf. Sie sind immer so knapp, weißt du? Digga! Das war er gewesen. Oh, Das bin ich gewesen, ja. Eigentlich schon mal. Digga, geil, ich kann verbauen. Ja, Digga. Digga, wer? Oh mein Gott, Wer, der blöd. Irma. Irma Matteo. Zusammengeht. Wahrscheinlich! 2 Digga, in HP! der Luft. Nein, dies bist du. Mann, Elias, hör auf, abschiessen! Sorry. Oh, Laser, Ja, Laser. schau ihn an, Mann, wie er mich abschießt. So unfair, der Diego ist so low. Ich sterbe nicht. Zwei. Digga, mit Pump. Diego, mit Pump. Aber Digga, ich bin Oh, so Digga, low, was du der Christian hat mich so abgefuckt am Ende. Wieso hast du, Dienstag. wieso hast du ihn geschlagen? Er hat mich verdammt. Digga, Und habe ich so halt ein, gesagt, so ein und habe ich halt fucking. gesagt, und habe ich mal gesagt, ich bin Fake Friend. Gesagt, und nachher ist ausgerastet. Nein! Ich bin gerade so am Diego ist so Tryharden. Verdammt low, Digga. Ich bin zu hart am Tryharden. Ich mach genau nichts, Digga. Weißt du, vor mir ist der Elias, dann pusht der Null, Matteo null mich noch. gut. Mach Bock. Ja, weißt du, Elias, gib mir einen verdammten Hit. Verdammter Hit. Zack, zack. Ja, Digga, verdammte Scheiße. Hits, Nein, es ist einer, zwei. Es ist gar leise gewesen. Es ist vier. Digga, so schnell bekommt man mich nicht, glaub mir. Doch. Das ist ein Fehler. Oh, Ansage, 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 Ansage. Digga! Sorry. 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 Ich turtle jetzt einfach, ist mir egal. Ich turtle. Digga, wie smart ist das gerade gewesen von mir? Digga, du bist King. Mann, jetzt bin ich so low wegen dem Scheiße. Elias. Was? James Bond 007? Digga, schau ihn an. Nein, ich hab die falsche Waffe angehabt! Digga! Digga, Ciao, Elias. Leben, ciao, Leben. Richtig falsch, ich hab's gar nicht angehabt. Ah, du hast 10 Leben. Digga, das ist. Nein, Digga! Ohne zu schauen. Was? Ich James kann Bond immer 007, sagen. Verstehst du mich nicht? Ich hab ihm einen scheiß 110 gegeben. James Bond, verrate mich nicht. Aha, ja, ich weiß schon, ich weiß schon. Digga, Sorry, Matteo, Mann, ich will. Ey, Digga, Ich warum so will, ich hier? will hinter dir kommen, oder? Weißt du, ich drück Ah, L3 das ist jetzt. und es schießt einfach. Ich bin immer noch low wegen Elias. Lass mich killen in Ruhe! Digga, was verdient Kill? Ein Kill. Wer es findet, darf es behalten. Eben, gell, ich. Nein, ich. Elias, er ist so low. Bin ich, Digga, Mann. Elias! Mann, Elias! Digga, ich hasse das, Ich hab wenn meines ich in mit der Hand. jemandem am Fighten Ich hab bin. meins in der Hand. Digga, ich. Er packt sich mal alles. Ja, weißt du das. Elias! Nein! Elias! Okay, komm. Digga. Kennst du mich? Vilnius Junior. Nein, ich kenne doch nicht Vilnius Junior. Ach, ich jetzt eine andere Waffe. Haha, Mann, Elias! Mann, Ich will auf abschiessen. ich schwöre, Elias. Seid auf! Ich schwöre, Elias, der regt mich auf. Aber Elias, Matteo, du musst ruhig bleiben, weil, weißt du, Elias, er ist krank und er muss sich ausruhen. Genau. Ich muss mich ausruhen, Digga. Ich werde auch jetzt bald krank gehen. Ist so. Hat die angesteckt? Angesteckt. Ja, mit dem Gamen. Hey, was? Headset? Ja, Hä? über das Headset. Soll einfach gesniped werden. Elias. Connecte doch! Ja! Mann, Elias ist so low! Nicht mehr. Ich bin low gewesen. Ja. Ich kann noch nicht. Nein! Jetzt habe ich verkackt, Okay. scheiße. Normal, ist verkackt. Oh, schöne Cone-Edits, muss ich sagen. Kann ich verlangen, nicht. Muss ich mal wieder probieren. Hinter dir. Nein, gib mir! 30er Hit! Geil, schmeckt schon, Elias. Schmeckt schon ein bisschen. Elias, wie fest schmeckt's von 1 bis 10? Minus 10. Digga. Weißt du, ich drück bauen und dann tut das Bearbeitungsmenü öffnen. Abonnenten so nicht persönlich nehmen, ist nur ein Scherz. Okay. Digga. Er glitscht durch, ja, moin, Digga. Yo! Yo! Nein, Digga! Diego. Ich hab beide so gelasert. Ich hab beide so verdammt gelasert. Mich nicht. Digga, doch. Also es kann nur Elias sein, weil er sniped. Ist das knapp gewesen? Keine Ahnung. Ich sehe das nicht mehr richtig. Digga, Elias! Jetzt hör mal auf. Bin ich! Nein, ja, Matteo. Stickt! Hä, wo sind die? Hä, wo ist der Matteo? Der, wo du nicht bist. Digga, ich poste dich jetzt Digga. einfach. Ja, kein Bock zum Moor bauen, Alter. Komm runter. Komm jetzt aber. Digga, der ist so klar. Was? Das war von der anderen Seite von der Arena gewesen, gell? Digga? Auf der anderen Seite von der Arena. Matteo, wenn ich dich jetzt hops nehme. Dann kannst du verkaufen. Killt euch nicht, please. Digga, wenn ich dich hops nehme, Matteo. Was machen die dort hin, Alter? Digga, Elias, reicht auch. Ich hab gedacht, Mann! Matteo, wenn ich dich jetzt hops nehme. Robert. Ich hab meine Strom, es passiert nichts. COD-Killer, Call of Duty, liest du die Kommentare? Ja, ich lese Kommentare. Ich lese die Kommentare. Dein schreibt Call of Duty und fragt, ob ich die Kommentare lese. Normal lese ich. Elias ist so Laser. low gewesen. Hey, Laser. Digga, er ist so Ey, low. chill das Leben, ist nur das Game, Alter. Chill das Leben, ist nur das Digga, Game, Digga. Elias. Das Game, Alter. Das ist dein Leben. Also Matteo ist so ein ruhiger Mensch, so ein ruhiger und lieber Mensch. Aber immer wenn du mit ihm spielst, er rastet aus. So, get fucked L2. Gell, Matteo ist eigentlich sonst in Real Life richtig ruhig und mit dem Game, mit der rastet er manchmal immer Wenn aus, du Alter. mit dem Game, Ja, wenn du mit dem Game rastet er aus. Nur mit dem, wenn ich mit ihm Und mit der spiele. anderen. Schau Man jetzt. kann mir nicht im Bett. Boah, Digga. Erstmal Halbstunde Sache. Domstom, tschüss, muss zum Zahnarzt. Bis nachher. Okay, tschüss, Dominik. Sorry. Digga, Bratan. Digga, Elias. Reicht Ja, ich das? weiß es nicht. Nein, ich weiß es nicht, weiß ich. Weiß Ja, ich, so heiß ich. weiß ich Sniper Ah, 10 zwei ohne. Ladies, Alter. Weiß ich Sniper 10 ohne X3000. Er nimmt Leiji. Double Lady. Er nimmt Double AG in Creative. Ich fass es nicht. So wieder 140 Ich weiß Leute. es auch nicht. Kappa. Komm, komm, editier auf. Kappa. Ja. Komm, editier auf, komm. So, Matteo. Killen doch nicht, killen doch nicht. Ich hab Diego. Mann! Matteo. Nicht ruhig. Digga, es klingt Ja, noch homo, aber es stimmt, klingt so herzig, wenn er so sagt, Mann. Lan! Digga, Elias! Ich schwör, ich hab Der schießt immer runter. Ich spiel meinen Elias Papa, ist ey. der Bot. Da. Wie low ist der? 1 HP! Digga, der ist so verdammt low. Digga, Elias ist ein richtiger Low-Spieler. Was immer low ist. Aber er hat zwei Ladies dabei, Hauptsache das. Einfach Hauptsache zwei Ladies mitnehmen. Digga, Matteo? Schmeckt? ist das Ananas? Ey, nicht aber schiessen, ja. Mann, Wie viel Leben hast du, Alter? Ich habe nicht so viel Hits. Elias! Million. Ja, schon. Ich geb jemandem jetzt einen Sniper mit. Wenn ich den Kopf nehme, kann ich die hier komplett wegknacken. Digga! Nein! Elias! Pump. Die Bombe, wow. Eigentlich sollte es für dich nicht cool sein, weil du klappst gerade einen Switch-Player. Digga, das heißt Ich nicht. glaub, ich nicht ab. Switchplay. Boah. Switchplay. Ja, genau, und ich klapp doch jeden zweiten Tag, jeden Ihre zweite. Ich kleb dich jeden zweiten Tag. So, Elias, wo bist Nein, du? Digga, der ich Elias! klapp doch jede Stunde. Ich doch ihre Sekunde. Das geht gar nicht, Digga, aber. Ja, wenn das drin gewesen wäre, Alter. Ich hab jetzt Millisekunden. Ich jede Nanosekunde. So, Elias. Bist du zufrieden? Diego, Okay, Sander. 20. Schau Stream, falls du nicht glaubst. Matteo? Hm? Du, Matteo? 15. Du, Zenoni? Okay. 17. Falls Wir du sind nicht, aber alle die gleiche Region. falls Aber du wir sind aber alle gleich gut. Wir sind aber alle die gleiche Region. Digga, beide auf Diego. Digga, er mich ist. Ey, wer hat mich abgeschossen? Wer hat mich abgeschossen? Ah, sorry, Matteo. Wer hat mich abgeschossen? Wer hat mich abgeschossen? Wer hat mich gerade Weil er Michi abgeschossen, pusht mich da. Wer ist der Michi? Eben, irgendeiner. Nein, ich hab Flügel. Ich weiß, wer es ist. Ricola. Ja, Digga, der andere glitscht durch die Wand. Und Digga, wie kann das sein? Er kommt Sorry. einfach zu mir, wenn ich 90 baue. Beruhig dich, Matteo, sorry. Mann! Digga, Elias. Geht wieder runter. So. Geht wieder runter. Digga, der Elias ist so ein scheiß Abschüsser. Ich so. Digga. Friss L2! Friss L2! Friss L2, Digga! Friss L2! L2. Nein, 2, wir sind in der Schweiz, du Michi. L, L, LC, L2, 2, 2, 2. Warte, darf ich abschiessen? Ja, das machen, kein Bock. Digga, sorry, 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 ich komm zu dir, ich komm zu dir. Nein, chill. Junge, komm zu mir. Ja, ich mach nicht. Kein Bock zu mitlaufen. Diego, ey, wo bist du? Vor deiner Nase. Hey, welche Nase? Ah, nein, Spaß. Meine Bruh. Nase. L2! Hey, 33er, wie geht das? Ein 33er Hit. Wie geht das in dieser Distanz? Ich hab mal 30. Und ich kann sogar. Was ist das für ein Scheiß? Digga, Mann! Headshot? Epic Game. Scheiß Michael. Michael, Ich sag, wir Digga, machen- jetzt kommst du dran. Wir können einfach Snipes kommen, einfach der Headshot geht instant treffen. Ich warte noch immer. Digga, kiss my controller, ich komme zu dir. Kiss my dick. Ihr habt beide Anonym-Modus. Nein, ich nicht. Schon? Ja. Der Elias hat, ich nicht. Ja, ich Du bist hab an. Du bist anonym 2, 5, 6. Du 257. Digga, was ist das anonym, Digga? Sind wir da in der Sch Digga, die scheiß Oh, Sniper. Laser, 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 Laser. Wow, Laser, Digga. Das ist einfach Laser Sniper. Genau. Mann, ich kann sich leid der Vollidiot. Digga, ich klapp dich. Digga, ich hab dich easy klappen mit du bist sogar Leitsch, Digga. Ich spiel so ohne Sniper, kein Bock auf Sniper. Let's go. Komm. Digga, Ich mache Elias-Style. 56 Headshot! Ich habe einfach Feuer Headshot. Hey, Digga. Ich hab kein MP. Digga, stimmt, ich hab kein MP. Scheiße. Hab ich erst jetzt gemerkt. Komm, wir nie dann. Ich mach eher. Wie low ist der? Nein, nicht. Lonely, I am so lonely. Digga, I am Elias, so schau, was macht du den 90s? Digga, hasse dich. Hey, ist ohne Matteo. Ich kann Idioten. Ist du geglitscht? Ich hab Nein, look Stream, look Stream, ich hab durchgeglitscht. Yes. Wenn ich dich treffe, Digga. Oh! Ich hab dich getroffen. Ich hab dich auch getroffen. Digga, Elias! Aber ich hab dich mit Minigun getroffen, mit Minigun. Digga, was für ein Elias! Ich hab getroffen. Mann! Ich hab mir 110er gekillt. Ich hab die scheiß 18 Kills, Mann. Ich hab 26. Ich hab immer noch 18, weißt Mann, Mann. du. Fuck so. Digga, ich komm. Nein. Moin, servus moin. Hä? Ja, Digga, es baut nicht! Es baut. Diego muss rage, Digga. Matteo ist so Was ihre- low. Matteo ist so low, Digga. Ich. Das bin nicht ich. Ich war Der Elias! Digga, Matteo. Ja. Ich bin nicht so ein Loster wie der. Nein, Digga, Elias reicht auch. ich bin nicht sie das. Headshot. Ich mache hier eine Aktion. Oh. Es connectet nichts! Es connectet nichts. Ich hasse es so her. Jetzt pusht er mich. Oh mein Gott. Ja, du killst mich. Ich kann mich gleich schießen. Das Ding ist, ich ha so gut Turtle, aber fast nicht bauen. Digga, was ist das für eine Waffe? Minigun. Matthias. Scar im Ich bin halt Regel. ihre. Ich bin halt ihre Aktion. Wer ist jetzt die Gruppe? Und wer ist das? Ah, es ist der Michi! Das ist eine Verarschen. Digga, das ist der Michi von gestern. Das ist der von gestern, ja. Ich sag einfach Wer immer, von gestern? Der Christian, sein Kollege. Michi. Easy, verpiss dich. Zenoni, jetzt längt's aber. Da du hast sieben Macaroni. Oder ist acht Pepperoni. Was? Fuck are you ready? Einfach mitspielen. Michi, Machen, Digga. also der Elias, also der ist gerade in der Gruppe, er hat den Chris zusammengeschlagen. Ich kenne ja. Wer hat den Chris zusammengeschlagen? Der You So Trash. Wenn ich gebe dir einen Tipp, leg dich nicht mit dem an, weil er ist breiter als Türsteher. Einfach als Tipp, mach keinen Stress mit dem. Digga, Mann! Ups. Digga, get fucked L2. Amına, amına. Aman. Druck. Er was soll 2? Diego. Get fucked L2. Bro. But the way. Fuck my life. I'm in God. Mach es mal so. Repass 90s. Elias, hör auf. Er wird wieder abschiessen, schau ihn an. Du bist runtergefallen. Elias an. Schmeckt schon, Elias. Er mal alle, aber ich komme hier mit ihrer Waffe. Ich komme jetzt mit ihrer Waffe, Diego. Ist gut, auf ihre. Digga, was für Ehrenwaffe. Minigun, Digga, nimm meine Six der Hero. Ui. Oh, Sorry. ja, Digga. Oh. Minigun ist die beste Waffe für was, was vielleicht. Minigun ist die Digga, ich beste mach mal Waffe. Six Layer, kein Bock. Oh, Ich kann's aber nicht so gut, glaub. Lass noch ein Teams machen, bitte. Amına. Hey. Hey, hey. Digga, sind gerade richtig geile Clips entstanden. Gar nicht Teile kostet für Schutz. Oh, hayır, klar. Digga, übertrieb. Ja. Ich ziele. Ich ziele nochmal, look, ich ziele. Amına, was sind die? I'm a man of God. New Star Noob. Was willst du jetzt? Diego. New Star da. Wieso schreibst du das rein? Diego. Was? Ey, Christian nochmal beleidigt. Keine Ahnung. Nein, ich nicht. Das ist noch nicht richtig zusammen. Digga. Wer ist das? Weißt du was? Ich hab gedacht, wir wären Kollegen. Und jetzt beleidigst du einfach so. Ich bin nicht sein Kollege, aber egal, ich bin nicht sein Hey, sind das Six Layer, die ich mache? Ich mache sie immer langsam. Diego, sind das Six Layer? Hero. Digga, wie? Oh mein Gott. Der Michi, Digga. Hate so much, Bro. Wo ist Michi? Ich kill den. Welche Konsole spielst du? Wer? Ich. Digga, dann müsstest du Mit eigentlich anderen mit Minigun, so nur einem Mann. Ja. Ich kaufe mir, glaub, Sag's Xbox dir. Controller für PC. Was ist das überhaupt? Sag's dir. Diego, wer ist Eben, ein Kollege von Christian. Grüße an den Kollegen. Ey, das ist un Mann. Un Mann. Ich bin Ehrenmann. Was willst du? Nein, un Mann. Der Matteo ist Ehrenmann. Hör auf. Nein, er hat wirklich mit Minigun. Ja, der schießt. Der Botte. Get fucked, Oder L2. Ja, nein, ist nicht verboten, aber der andere betreibt's nicht. Nee, Nicht ich kann übertrieben. übertrieben, ich wollte jucken nicht. Ich nehme jetzt Heil Hitler raus. Digga, du Rassist, Digga. Nein, Digga, nicht. okay, aber. Elias! Weil man kann beschießen, ist Ehrenmann. Cool. Danke. Ich habe gehört, du L2 jetzt. Danke. Digga. Digga, Mann, mach doch, Mann, Digga, ich lief kein Bock mehr, Alter. Easy, komm, Teams. Ja, komm. Ja. Nein, mach noch einen Kill. Ich schwitze Vielleicht mal. ist gelieft. Ich schwitze mal richtig komplett. Juck mich nicht, ich mach noch einen Kill gegen Diego. Easy. Ich bann den, glaub, den New Star vom Stream. Was? Ich bann den bald. Der fuckt mich langsam. Wer? ab. Der Basil. Warum weiter gesagt? Du kennst ihn sicher noch. Er hat immer so Ja, Noob und so, so glaub ich. komm one one. Einfach so richtige Tryhard angeben. Oh, Digga, komm mal jetzt. Juckt mich, ob ich schlecht bin oder nicht. Man, ich könnte, dass ich krass bin. Also, Nein. warte. Also, Ah, wo bist ah, du bist du da. jetzt? Ah, du Komm bist zu dir, da. komm zu dir, komm zu dir. Digga, ich geh komplett runter. Chill. Digga, Michi, oder? Kannst du schon? Ja, kannst. Digga, du Mist, geh da rauf! Okay, ich will. Ich will mit dir nur den Kollegen einen Hit geben. Nicht einmal. Digga, ich mach keinen Scheiß. Digga, lieb, Ich bin gerade mit jemand anderem. Hey, ich mach nur No-Scopes. Mach. Ja. Oh, liefert jetzt. Ich lief Ja, grad. warte. Ein gegen Matteo. Weil ich werde von dort drüben No-Scope. Aber Digga, nein! Digga, scheiße. Höre du! Schon grad gewinnt, wenn er im Highground ist. Hey, ja, du Alter, kannst ich kann besser nicht machen als ich, treffen. Digga. Hä? Ich kann nicht treffen! Ich mach, stört dich einfach. Ja, Digga, was hätte ich machen, weißt Easy, komm, Teams. Warte schnell! du? Komm, ich lief. Hey, ich liefere jetzt, ich liefere jetzt, ich liefere Ja, jetzt. Mann, Digga. Ja, Ich Mann. war chillt. Ich habe schon geliefert. Ja, Mann. Cliff, Digga. That's the way. A man of... Ja, 153 Abonnenten, was? Was? Ich habe 153 Abonnenten, was? Was? Digga, ich und Elias bringen dir Glück. Wieso habe ich 10 Abos bekommen? Was? Hey, von mir dank, nein, Spaß. Digga, ich knack Keine doch. Elias, ich knack Keine 200 Ahnung. Abos, ich schwör. 200! Easy, ey Leute! Mein Stream hat 6. Alle, wo ihr Männer sind, machen 200 Abos heute noch. Nein, Spaß. Der du hast Ja, drei, 153 Abonnenten, was? sechs Leute. Hm, das ist gut. Digga. Nein, 8 Likes und 3 Dislikes. Welche Hurensohn Sind halt alle Dislikes? Ehrenmann, Digga. Sind halt alle Ehrenmann, die geliked haben. Ich hab banne Dislikes. jetzt, Digga, ich banne jetzt. Oder Ehrenfrauen. Nutzer vorübergehend blockieren. So, ihn habe ich blockiert, weil er aufregt. Easy, Bro. Ich muss auch noch schnell liken, Livestream. Haben wir nicht. 153 Abonnenten, Digga, was? Die Nacken, Bro. Nein, ich check das nicht. Ich check mein Leben jetzt nicht mehr. Wie viele Likes hat Elias sein Video? Digga, du hast Matteo geschrieben, statt Matteo. In fucking Ernst. Ich habe Matteo geschrieben. Habe ich Matteo falsch geschrieben? Habe ich Nein, Digga, ich Fail. habe Rechtschreibfehler. Nein. Egal, ist nicht schlimm, Bro.